Aber im Grunde in Situationen sind, wo wir dann auch froh sind, wenn sie vorbei sind und dann das nächste kommt. Auch selbst immer wieder dann quasi zurückholen in den Moment jetzt. Warum sind wir ungeduldig, beziehungsweise warum neigen wir dazu, dass wenn wir in einer Situation sind, dass wir aber gar nicht präsent in dieser Situation sind, sondern dass wir das irgendwie schnell hinter uns bringen wollen und währenddessen aber über etwas nachdenken, was vorher war oder danach sein wird oder ja, wie man das irgendwie am besten, am schnellsten vor allem ja erledigt bekommt oder hinter sich bekommt oder ja abgehakt hat. Und ich merke das zum Beispiel bei mir ganz oft. Ich mache ja morgens immer meine Stretching-Routine. Und okay, wenn ich dann irgendwie danach zur Arbeit muss und ein bisschen zu spät aufgestanden bin und ja, ist klar, ich weiß auch, sind halt noch viele Ereignisse, sich fertig machen, zur Arbeit fahren und so weiter. Aber ich merke das selbst an Tagen, an denen ich frei habe, dass ich dann, also ich kann mir den ganzen Tag der Tag hat 24 Stunden, ich kann ihn mir komplett gestalten, wie ich möchte. Und selbst wenn da irgendwie viele Termine sind oder wie auch immer, merke ich aber trotzdem, dass ich dann in dieser Routine ganz oft so, ja, jetzt muss ich das schnell machen, weil und gar nicht in diesem Moment dann bin, sondern dann darüber nachdenke, was ich als nächstes mache, dann Nummer 3, Nummer 4, Nummer 5 und dann habe ich das erledigt, dann muss ich noch das machen. Und dann denke ich, warte mal, stopp. Wo will ich denn hin? Warum renne ich denn? Ich bin ja jetzt hier in diesem Moment und mache dieses Stretching und nicht irgendwie danach noch Termine abklappern oder erledigen machen, was weiß ich was, sondern jetzt in diesem Moment alles andere, was davor war oder was danach sein wird, ist total irrelevant. Aber warum ist denn das so? Weil wir im Grunde von Anfang an in Situationen gepackt werden, also von Kindheit an, in denen wir jetzt nicht unbedingt sein wollen, also mal ja, mal nein, mal stärker, mal weniger, aber im Grunde in Situationen sind, wo wir dann auch froh sind, wenn sie vorbei sind und dann das nächste kommt. Also nehmen wir mal die Schule. Also es gibt natürlich Leute, die sind gerne zur Schule gegangen, haben sich darauf gefreut. Es gibt Leute, die das nicht getan haben. Wie auch immer, war aber dann, würde ich mal sagen, waren die meisten froh, wenn sie dann Schulschluss hatten und Freizeit. So, das bedeutet, man ist schon als Kind darauf gepolt, in einer Situation zu sein, sagen wir mal in der Schule, am besten im Matheunterricht, und dann sitzt du dann da und träumst dann, wie du nach Hause kommst und dann irgendwie spielen kannst oder wie auch immer. So, das bedeutet, du bist dann ja auch nicht in diesem Moment und das Ganze geht dann ja so weiter, wenn du dann spätestens im Beruf angekommen bist. Wenn das jetzt die Erfüllung deines Lebens ist, ist nochmal ein ganz anderes Thema, aber ich spreche mal so für den normalen Menschen, für den normal arbeitenden Menschen. Dann gehst du dann dahin von Montag bis Freitag, wie auch immer, und bist froh, wenn der Arbeitstag an sich vorbei ist, wenn du dann dein Freizeitprogramm hast und bist dann wieder in diesem Modus von, ja, ich will, dass das schneller, oh, endlich hier halber Tag, Mittagspause, juhu. Und dann wartest du hast dann gar nicht wirst dann immer ungeduldiger, wann denn endlich der Feierabend kommt. Und dann fährst du dann noch, keine Ahnung, was ewig im Stau nach Hause und bist dann denkst, oh, warum dauert das denn alles so lange? Und ständig ist man in Situationen, wo man eigentlich nur darauf wartet, dass sie dann endlich vorbei sind und wird dabei immer ungeduldiger. So. Letztendlich führt das dann dazu, dass man am Leben vorbeilebt. Weil, wenn wir uns jetzt so eine Zeitskala nehmen, wo findet denn das Leben statt? Jetzt, hier, genau in diesem Moment wird es gelebt. Und alles, was davor war, das ist vorbei. Und alles, was sein wird, das ist ja noch nicht. Also, ja, wir neigen eben dazu, immer davor oder danach zu sein, aber nie in diesem Moment. Und wenn man sich das mal verinnerlicht, also ich meine, das ist super schwierig, wenn man sein Leben lang eben darauf gepolt war,
ja, an sich selbst vorbeizuleben oder immer dieses, ja, dann ist das vorbei, dann ist das vorbei, dann kommt das nächste, dann kommt das nächste. Und ich muss mich auch selbst immer wieder dann quasi zurückholen in den Moment jetzt. Selbst, also die Leute sind ja, selbst wenn sie im Supermarkt an der Kasse stehen, dann zappeln die da irgendwie rum und oh, wann geht's schneller, dann daddeln die ins Handy, damit auch dieser Moment schnell vorbeigeht, irgendwie schnell beschäftigen und so, damit man hier nicht, damit es einem nicht so lang vorkommt und wann ist es dann endlich vorbei. So, und aber statt einfach mal innezuhalten, sich nicht über irgendwas nachzudenken, sondern einfach sich selbst zu spüren und wahrzunehmen, wie fühle ich mich gerade, wie fühlt sich denn der Boden unter mir an, wie fühlt sich, keine Ahnung, das an, was ich gerade in der Hand halte, genauso wie im Stau, im Auto, ja, dann drücke ich die Kupplung, weil mein Bein bewegt sich, also wirklich das Wahrnehmen von allem, was man so alltäglich macht, und zwar nicht einfach nur so mechanisch irgendwie im Automatismus an sich vorbeileben, sondern wirklich aktiv leben. Und je mehr man das halt quasi praktiziert, desto besser wird ja auch die Lebensqualität. Und alle Momente, die man dann quasi durchlebt, sind intensiver, farbenfroher, präsenter, leuchtender. Also das können auch wirklich dann ganz banale Dinge sein, dass man irgendwie einen Spaziergang macht oder einfach die Sonne auf der Haut spürt, den Wind. Solche Sachen, das macht doch kaum einer. Aber das ist doch letztendlich das, was das Leben ausmacht, eben solche Momente, also das auch zu spüren und nicht immer, ja, keine Ahnung. Also ich meine, das ist ja dann auch achtsam sein. Du hörst dann die Blätter rauschen und solche Sachen. Und das Ganze, also die Dinge, die das Leben dann auch irgendwie lebendig machen, die gehen ja an uns nur vorbei, weil wir eben von einem Moment in den nächsten uns selbst jagen. Und übrigens, Geduld löst sich dann ja auch von alleine auf, weil du eben diesen Moment jetzt im Hier praktizierst und nicht darauf wartest, wie, oh ja, wann habe ich denn jetzt endlich dies und das und dann will ich endlich das und dann habe ich das. Nein, also du bist jetzt in diesem Moment und jetzt so wie er ist, ist ja gut und du musst dann auch nicht irgendwie ungeduldig auf irgendwas warten, das erledigt sich dann von alleine, weil jetzt ist das Leben, ja, und ich meine, es ist schön, wenn man sich dann irgendwie an Sachen erinnert, die dann vorher waren oder man freut sich auf Sachen, die dann irgendwie noch kommen und das ist auch alles richtig und das darf ja auch alles sein. Nur sollte man dabei das echte Leben nicht verpassen, ja, sondern in diesem Moment absolut präsent sein. Und das ist etwas, das muss halt auch immer wieder tatsächlich trainiert werden. Also ich weiß zum Beispiel, mein letzter Urlaub, da habe ich das, ich meine, im Urlaub ist es natürlich ein bisschen einfacher, als es jetzt irgendwie im Alltag zu machen. Aber auch, es gelingt ja auch vielen Leuten im Urlaub nicht. Die sind sogar im Urlaub gestresst, weil sie dann ihr Programm durchziehen, dies und das und auch nicht die Momente aktiv leben. Also, und mir ist das wirklich so richtig nochmal klar geworden, dass dieser Urlaub kam mir so groß und so lang vor und so intensiv und so bunt und weil ich einfach mich an allem, an jedem Blatt, was ich gesehen habe, erfreut habe und auch wirklich dann innegehalten habe und gedacht, wow, ist das schön. Und jeden Moment, den ich da hatte, habe ich ganz anders praktiziert und gelebt. Natürlich ist es dann so, wenn du dann wieder im Alltag bist, hast du Milliarden Dinge zu tun und dann ist es deutlich schwieriger, das dann auch irgendwie umzusetzen. Aber es ist halt ein Training, wie alles im Leben. Ne? Und sich da immer wieder zurückzuholen und zu sagen, oh nee, stopp, warte mal, wo renne ich denn jetzt hin? Warum bin ich jetzt nicht hier im Moment? So, und dadurch, wie ich es immer sage, sind immer die kleinen Dinge, die sich dann summieren, aber insgesamt führst du dann ein viel, viel glücklicheres Leben,
weil du es auch lebst. Also ich weiß auch, ich habe dann irgendwann mal gedacht, ich bin eigentlich die ganze Zeit damit zu beschäftigt, mein Leben zu planen oder über mein Leben nachzudenken, als dass ich es wirklich lebe. Und es geht so vielen so. Glücklich sein ist ja auch kein andauernder oder festzuhaltender Zustand, sondern das ist dieses, dass man eben mit dem Leben sich bewegt und mitgeht. Und man wird Momente, die dann sind, man wird sie nicht festhalten können, ob das jetzt Sachen waren, die in der Vergangenheit waren oder in der Zukunft kommen werden. Man wird sie nicht festhalten können. Man wird sie nur dann leben und spüren können, wenn sie jetzt da sind. Anders funktioniert es nicht. Und das ist doch das, was es letztendlich ausmacht, wo du dann weißt, ja, ich habe das gehabt, ich habe das gelebt und es war großartig. Wie oft erwischt man sich dabei, dass man dann denkt, oh Mann, hätte ich das gerne nochmal. Das war so toll, so ein toller Moment. Und ich habe dann oft auch so im Nachhinein gedacht, ich habe das nicht genug gelebt in dem Moment. Ich habe es nicht aktiv genug wahrgenommen. Und das ist dann so schade, weil alle Momente im Leben sind einzigartig. Und deswegen ist es umso wichtiger, dass man diese dann eben auch ja richtig wahrnimmt. Also ich denke dann auch ganz oft so, selbst wenn es jetzt irgendwie eine Zeit ist, die total anstrengend und nervig ist, aber es ist halt wichtig, dass man auch alles irgendwie mit Humor sieht. Und dann denke ich auch immer ganz oft so, ja, und eines Tages wird das vorbei sein. Aber jetzt lebe ich das.